Okay, wir orakeln Griechenland gegen die Elfenbeinküste. Und es ist das letzte Gruppenspiel von Gruppe C. Und wie ich schon gesagt hab, das ist eine relativ offene Gruppe, gell? Da kann jeder weiterkommen. Siolis. Auf Mitroglou. Spricht man den Typen so aus? Ich hab keine Ahnung. Ich hab den Typen nie spielen gesehen. Boka. Gervinho. Tiote. Und Samaras. Mitroglou. Wahrscheinlich sprich ich den Typen wieder falsch aus. Holebas. Gibt Einwurf für Griechenland. Siolis. Katsouranis auf Samaras. Ja, mach. Ach so. Er muss überlegen. Holebas macht den. Sag mal. Ein Tor, schön, Samaras. Darf das wahr sein? Keine Sau passt auf und den haut er so schlampig weg. Und Samaras nutzt es. Schau dir das an. Das war die eigene Dummheit. Die perfekte Vorlage, oder? Geschenk des Hauses. Wenn man Gegner schon solche Angebote macht, gell? Wir liegen hinten, verdient. Einwurf für die Elfenbeinküste. Tiote. Drogba. Gervinho. Und Gervinho. War die erste Torchance. Allerdings ans Außennetz. Karnezis. Salpingidis. Touré. Und Drogba. Mit 36, gell? Immer noch bei der WM dabei. Eine lebende Legende. Mag er noch hergehen, ha? Bleib hängen. Katsouranis. Salpingidis. Ja gut, das war wieder Foul. Er kennt wieder keine Gnade, gell? Der Schiedsrichter. Kalou. Schau mal, rennt bei uns einer mit. Salpingidis. Es war ein Foulspiel von Griechenland. Ausnahmsweise, gell? So was tät selten. Geh her da. Tiote. Aurier. Und das war nicht schlecht, schau das. Das ist der Ausgleich. Aus dem Nichts raus. Yaya Touré. Hätt ich nicht gemeint, gell, dass der reingeht. Der Ausgleich war zwar nicht verdient, aber mir wurscht. Ist drin. Auf den Torwart kommen. Den, wenn er gefangen hätt, wär das nicht passiert. Auf jeden Fall steht's jetzt 1:1. Die Afrikaner sind zurück. Siovas auf Samaras. Vor dem Typ müssen wir uns hüten, gell? Eine Gefahr. Und Barry. Wird schon gewohnt. Gervinho. Boka. Wird umzingelt. Yaya Touré. Was war denn das von Drogba? Hätt e bissje warten sollen. Ein Foul an der Legende. Oh. Samaras. Ja, hochgekriegt. Das Problem is, ich komm net zum Schuss, gell? Wenn mer en Fernschuss probieren. Passt schon. Wir müssen e bissje härter einsteigen. Gelbe Karten für Romaric. Kann ich verkraften. Sokratis, der Dortmunder. Weg damit. Kalou. Gervinho. Was treibt dieser Boka, ha? Du Trottel. Wollt da hinten bleiben. Das ist der Außenverteidiger. Wieder Boka. Aurier. Tiote. Touré. Und Boka, den hat er. Und Foul. Hector, aus dem zählt's. Legendenbonus. Deswegen krieg ich das Foul. Freistoß, Drogba macht das. 22 Meter. Verlockend, oder? Pass mir auf. Den Bocke. Und, Alter. Da hat der Torwart Probleme gehabt. Der war abgefälscht. Schau hin. An der Rübe vom Verteidiger. Gibt Ecke. Und keine Sau erwischt en. Jawohl. Was Samaras? Drogba. Und vorn startet Kalou. Hat er den? Oder net? Doch, hat er. Und Kalou macht es, jawohl. Das heißt jetzt, die Afrikaner dran das Spiel. 2:1. War der perfekte Konter, oder? Tät ich schon sagen. War Touré auf Drogba und dann Drogba mit dem hohen Pass. Und weiten Pass. Und der Kalou ist ja ziemlich schnell, gell? Muss ich zugeben. Ja gut, ist ja besser für die Afrikaner. Torosidis. Hoppala. Tut mir gar net leid. Gibt Gelb. Interessiert ihn gar net. Das war wieder Mitroglou, gell? Der griechische Stürmer. Und die gelbe Karten hat's für Zokora gegeben. Zur Strafe ruckelt's. Und wieder Kalou. Diesmal net. Yaya Touré. Drogba. Und Kalou. Unglücklich. Salpingidis. Ja, aufpassen, gell? Hab schon ein paar gelbe Karten. Jawohl, passt schon. Kalou. Den mer net. Okay. Es steht 1:2 zur Halbzeit. Und ich befürchte, ich muss jetzt wechseln. Und zwar hab ich drei gelb Vorbelastete. Wen tu ich runner? Romaric. Oh Gott, wen hab ich da? Gosso. Bring den. Hilft nix. Und in Innenverteidigung bring ich Bamba. Also, glaab ich, bin ich bald en Spieler los, wenn's weitergeht. Yaya Touré. Drogba. Und wieder Kalou. Der is drin, sagt das. Was für ein Tor. 3:1 für die Elfenbeinküste. Ein sauberer Doppelpack. Das is schnell gange, gell? Das war Touré auf Drogba. Und dann wieder der perfekte Pass auf Kalou. Wer macht das? Wo spielt dieser Kalou? Ich kenn en grad vom Namen her. Salpingidis. Torosidis hat er nicht. Auf Aurier. Tiote. Drogba. Und der war zu weit. Da kommt Karnezis. Es liegt hinten. Barry. Und Aurier wieder. Touré. Drogba. Liege gehaut. Dosso. Touré auf Boka. Und die Afrikaner schalten einen Gang zurück, ha? Schaut so aus. Salpingidis. Immer noch. Außen um. Macht mir Angst. War nicht besonders genau, gell, die Flanken. Scheißegal. Tziolis. Und Samaras. Wird gefährlich. Für den muss ich aufpassen. Und im Moment keine Torchancen, gell? Tut mir leid. Oh, sie wechseln schon. Mitroglou geht runner. Kommt Gekas. Tiote. Drogba. Kalou. Und ein Foul an der Legende. Zählt immer nicht. Bamba. Und Samaras, schee, der kämpft noch. Der hat noch nicht aufgegeben. Boka. Yaya Touré. Und Drogba. Möcht er wissen. Salpingidis. Torosidis. Die sind immer die Besten, gell, die Griechen. Keine Torchancen haben die nie. Die machen meistens aus den wenigen Torchancen ihre Tore. Aurier auf Kalou. Den hat er. Nicht. Scheißdreck. Und ein weiterer Wechsel bei den Griechen. Wer geht runner? Karagounis kommt für Maniatis. Ja gut, wenn er meint. Salpingidis, Gekas. Immer noch Gekas. Und es gibt Ecke. Und bei Ecken sind die gefährlich, gell? Muss ich aufpassen. Das können die. Stell dich nicht so, geh raus da. Dieser wehleidige Hund. Der wollt den Elfmeter ausschinden. Gibt's nicht. Torosidis. Karagounis. So, dieses Hallo. Kalou. Immer noch Kalou. Tiote. I kann net schießen. Jetzt aber. Mal probieren. Allerdings weit daneben. Aber zumindest sin die Griechen beschäftigt. Das is die Hauptsach. Und Kalou. Vielleicht zum Hattrick. Doch net. Touré. Auf Tiote. Salpingidis. Und von den Griechen kommt nimmer viel, gell? Drogba. Der wird wahrscheinlich jetzt bald irgendwann in Rente gehen, oder? Nach der WM wird er bestimmt aufhören in der Nationalmannschaft. Und im Verein wird er allzu lang aa nimmer spielen, würd ich sagen. Mit 36. Samaras. Karagounis, Torosidis. Und es gibt noch 3 Minuten drauf. Lang, ne? Gervinho. Touré auf Drogba. Kalou. Und Drogba. Jawohl, sagt das. Die Legende trifft. 4:1 für die Elfenbeinküste. Es ist auf jeden Fall ein sauberer Endstand, oder? 4:1. Passt schon. Und das trau ich den Afrikanern sogar zu gegen Griechenland. Okay, pfeift ab und die Elfenbeinküste gewinnt verdient mit 4:1 gegen Griechenland.